Nordkorea ist eine Welt für sich, abgeschottet. Mit einem Machthaber, der auf der Diktatorenrangliste ganz oben steht, Kim Jong-un. Mit seinen Auftritten sorgt er für Heiterkeit. Mit seinen Reden für Angst und Schrecken. 전쟁은 대한민국이라는 실체를 끔찍하게 괴멸시키고 끝나게 만들 것입니다. Kim droht aber nicht nur mit Worten. Er testet immer mal wieder seine Raketen. Raketen gegen Südkorea und gegen die USA. Bald darf er sich auf einen prominenten Gast freuen. Der russische Präsident Wladimir Putin will ihn besuchen. Bei sich zu Hause kann Kim auf seine Entourage zählen. Allen voran seine Schwester Kim Yo-jong. Sie beschimpft den südkoreanischen Präsidenten als dumm und die Menschen, die aus dem Land fliehen, als Abschaum. Doch wie funktioniert es eigentlich, das Machtsystem in Nordkorea? Und ist die Furcht berechtigt vor einem großen Krieg? Willkommen bei #SRF Global. Wir wollen heute einen Blick werfen ins vielleicht undurchsichtigste Land der Welt, Nordkorea. Eine Familiendiktatur, in der als nächste eine Frau ganz oben stehen könnte. Ein Schreckensregime, das Angst macht mit seinen Atomraketen. Doch eben, kaum ein Land ist schwerer zu begreifen. Die wenigen ausländischen Journalisten, Diplomatinnen und Geschäftsleute, sie stehen unter ständiger Kontrolle. Ist eine Sendung über Nordkorea also reine Spekulation? Es ist nicht alles reine Spekulation. Es gibt wenige und sehr bestimmte Quellen zu Nordkorea, um Informationen über Nordkorea zu sammeln. Die nordkoreanischen Staatsmedien sind sehr aktiv darin, ihre eigenen Informationen zu verbreiten in unterschiedlichster Art und Form. North Korean propaganda is propaganda, but for example, it contains a lot of information. And then you have satellite imagery and surveillance information from South Korea, from the United States, from Japan. There are still some areas that we absolutely do not know very much about, because North Korea does have some pretty dark secret corners. It's been a challenge, but I've done my best in terms of trying to put together a mosaic to this very secretive, opaque dynasty. Viele Informationen über Nordkorea stammen von Menschen, die aus dem Land geflohen sind. 안녕하세요. 저는 주찬양이라고 합니다. 대한민국 서울에 살고 있지만 저는 저기 한국의 북쪽 함경북도 청진 출신입니다. My name is Young Nam I was born and raised in North Korea. My hometown is Haesan City, which is the northern part of North Korea. After 3 months later, after finished my military service, I escaped from North Korea. Für viele ist Nordkorea die brutalste Diktatur der Welt und vielleicht das gefährlichste Land überhaupt. Wir wollen versuchen, dieses Land ein bisschen besser zu verstehen. Zuerst den Machtapparat, die Kim-Familie. Denn da tut sich gerade einiges. 3 Frauen haben die politische Bühne betreten. Wird eine von ihnen irgendwann die Macht übernehmen, als erste Diktatorin Nordkoreas? Um das beurteilen zu können, müssen wir einen Blick zurück in die Geschichte werfen. Um dann im 3. Teil der Sendung über das neue Selbstbewusstsein des Landes zu sprechen. Im Spannungsfeld zwischen Russland, China und den USA. Und die Frage zu stellen, ist Nordkorea bedrohlich selbstbewusst? Das ist Kim Jong-un. Little Rocket Man. Dieser Raketenmann ist der Herrscher über Nordkorea. Amtlich die Demokratische Volksrepublik Korea, DVRK. Wobei der offizielle Name das einzige demokratische ist im Land. Das D in DVRK sollte vielmehr für Diktatur stehen. Eine Diktatur mit Straflagern, Folter, Hinrichtungen. Schätzungsweise 26 Millionen Menschen leben in Nordkorea. Hauptstadt ist Pjöngjang. Wobei es längst nicht allen Bürgerinnen und Bürgern erlaubt ist, in der Hauptstadt zu wohnen oder nur schon dorthin zu reisen. Alles in Nordkorea ist unter Kontrolle des Staates. Und an der Spitze des Staates steht der Diktator. Kim Jong-un is the final decision maker in all things. The system doesn't work any other way after all these years.
In the end, without Kim Jong-un's signature, doesn't work. Wobei Kim heute von 3 Frauen umgeben ist, die nach und nach ins Rampenlicht gerückt sind. Da wäre seine Ehefrau, Ri Sol-ju. She represents an image of what a modern North Korean woman can be. Und dann ist da Kims jüngere Schwester, Kim Yo-jong. Manche nennen sie Prinzessin von Pyongyang. Kim Yo-jong, of course, has a clear foreign policy role. She issues her own statements. She makes her own comments on issues, and they carry weight. I see the two siblings often stealing a glance at each other, looking at each other for a split second, and then as if they're communicating something and smiling. And I see genuine trust and affection, brotherly, sisterly love between the two. Es gibt aber noch eine dritte Frau, die seit kurzem an der Seite Kims zu sehen ist. Genauer gesagt ein Mädchen, Kims Tochter, gerade einmal 10 Jahre alt. Es wird davon ausgegangen, dass sie Kim Joo-ae heißt. Das wissen wir aber auch nur über Dennis Rodman, einen Basketballspieler, der Kim Jong-un besucht hat. Hier könnte vielleicht auch etwas an der Aussprache oder am Verständnis irgendwie schiefgegangen sein, aber so genau weiß man das leider wirklich nicht. Und entsprechend auch nicht, warum konkret diese Tochter so dargestellt wird, wie sie dargestellt wird. These 3 women, including the very young daughter, are an important part of his inner circle now. Mächtig, zumindest auf dem Papier, ist vor allem seine Schwester, Kim Yo-jong. Sie ist Vizedirektorin des Ministeriums für Propaganda und Agitation. Eine einflussreiche Frau in der Arbeiterpartei, also der einzigen und allmächtigen Regierungspartei. Kim Yo-jong wächst wie ihr Bruder in der Schweiz auf. 4 Jahre lebt sie mit ihrer Tante in der Nähe von Bern und besucht eine internationale Schule. Einen großen Auftritt hat sie 2018 an den Olympischen Spielen in Südkorea. Damals ist die Beziehung zwischen Süd- und Nordkorea so gut wie selten. Die Sportlerinnen und Sportler treten unter gemeinsamer Flagge an. Und Kim Yo-jong wird gefeiert als Friedensbotschafterin. Die erste Person der Kim-Familie, die seit dem Koreakrieg südkoreanischen Boden betreten hat, und auch in ihrem Auftreten war sie einfach sehr faszinierend damals für die südkoreanischen Medien, und seitdem hat sich das Bild wirklich komplett gewandelt. But at the end of the day, she is a tool of the North Korean government, a tool of the regime. She will be instrumentalized in whatever way best suits the regime's interests. At that time, it was to look good and to present an image of North Korea that suited the moment, that suited the dialogue that was being created. And after she became a bad cop for the Kim family, so to speak. 2019 lässt sie das Verbindungsbüro für die Beziehungen zwischen Nord- und Südkorea in die Luft jagen. Und entsprechend ist ihr Image sehr, sehr, sehr negativ, was wirklich zum Sprachrohr geworden ist für böse Statements und ein Verschlechtern der innerkoreanischen Beziehungen. 무자비한 복수자로 준비시키며 가슴마다에 만장약된 복수와 징벌의 의지가 그대로 일터와 처소마다에서 단결종 관철을 위한 혁혁한 성과로 이어지도록 사상사업의 화력을 더욱 두세게 들이대겠습니다. Don't underestimate her. Take her for who she is, the number 2 official in arguably one of the most dictatorial states. There will be a time when North Korea reverts to a post-provocation charm offensive, and Kim Yo-jong most likely will be the face of that diplomatic outreach. Die meisten Expertinnen und Experten sind sich einig. Sie ist die mächtigste Frau und vielleicht sogar überhaupt die zweitmächtigste Person hinter dem Diktator. Dass Geschwister eine gewisse Rolle haben und die Bühne mitbetreten dürfen mit den Machthabern, ist nicht an sich etwas Neues und Einzigartiges bei Nordkorea, aber es heißt nicht unbedingt, dass diese Personen geschützt sind vor Strafen, sollten sie wirklich der Loyalität nicht entsprechen oder eigene
Machtpläne zum Beispiel aushecken. Und das wurde Jang Sung-taek, dem Onkel, dem angeheirateten Onkel, nachgesagt. Und der wurde entsprechend beseitigt. His uncle was executed in a very brutal manner, and his half-brother, as you may remember, was assassinated in Kuala Lumpur using a chemical agent. In Nordkorea können sich also auch nahe Verwandte des Diktators nicht in Sicherheit wähnen. Das Unterdrückungssystem gilt für alle. Und wer weiß, vielleicht gibt Kim seiner Schwester auch nur deshalb Macht und Einfluss, weil sie ihm am Ende als Frau eben doch nicht gefährlich werden kann. Ich muss gestehen, es fällt mir persönlich sehr schwer, mir das wirklich vorzustellen, eine Frau als die Machthaberin des nordkoreanischen Regimes. That would certainly be very new, and that would be very unusual for North Korea, but Kim Jong-un is not a carbon copy of his father or his grandfather. He's done things his own way. I would never say anything is impossible, but I would say that North Korean political culture is very conservative and patriarchal. Having a female member of the Kim family running the country is preferable from a political legacy perspective to having anyone else who is not a member of the Kim family ruling the country. But all else being equal, if there is a male or a female available to take the role of successor, the male will get that position. But what supersedes such cultural, political biases and norms, in my humble view, is that power must remain in the family. That power must be handed down to one of the direct line descendants of the state founder, Kim Il-sung, who is the grandfather. Aber wie kommt es eigentlich, dass Nordkorea eine Familiendiktatur ist, in der sich heute alles um Kim Jong-un dreht? Die Kim-Familie damals, das begann mit Kim Il-sung, also nach der Befreiung Koreas von der japanischen Kolonialherrschaft 1945 wurde die koreanische Halbinsel befreit und auch gleich geteilt und besetzt. Der Norden kommt nach dem Ende des Zweiten Weltkriegs unter die Kontrolle der Sowjetunion. Der Süden unter jene der USA. Der 38. Breitengrad dient als Grenze. Einen Namen als Kämpfer hat sich im Norden Kim Il-sung gemacht. The Soviet Union felt that he was someone who was sufficiently decorated, but not, he was not vastly superior to anybody else. They could have picked other people to play this role, but at any rate, the Soviet Union took Kim Il-sung and they installed him as a native-born Korean ruler of this nascent state that would become in 1948 the DPRK. Nach einigen Jahren ziehen die kommunistische Sowjetunion und die USA ihre Truppen ab. Und 1959 greift Nordkorea den Süden an. Kim Il-sung will Korea wiedervereinen. Als kommunistischer Staat. Es ist der Beginn des Koreakriegs. Truppen der UNO und der USA eilen Südkorea zu Hilfe. Sie drängen Kim zurück und marschieren ihrerseits im Norden ein. Was wiederum das kommunistische China auf den Plan ruft. Es unterstützt Nordkorea militärisch. Der Krieg fordert schätzungsweise 3 bis 4 Millionen Todesopfer, mehr als die Hälfte davon Zivilisten. Es ist einer der blutigsten Kriege des 20. Jahrhunderts. (1953) gibt es ein Waffenstillstandsabkommen mit dem 38. Breitengrad als Waffenstillstandslinie. The Korean War never really ended. So it ended in an armistice, not a peace treaty. And so the two Koreas are still technically at war. Aber zurück zu den Kims, zu Kim Il-sung. Kim Il-sung hat eine Art Entstehungsgeschichte Nordkoreas geschaffen, die sich um seine Person dreht. Also er als Gründungsvater, er, der Nordkorea befreit hat, in Anführungsstrichen. Kim family's bloodline is called the Paekdu bloodline.
Der Paektusan, der Paektu-Berg, ist in der koreanischen Folklore sehr, sehr wichtig. Und zwar ist das in der koreanischen Mythologie, und das ist wirklich eine gesamtkoreanische Mythologie, ist schon sehr, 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 sehr alt, der Entstehungsort sozusagen des koreanischen Volkes. Also es gibt Mythen darum, wie ein Gottkönig dort geboren wurde und dann als erster König des allerersten koreanischen Königreiches damals fungiert hat. Mount Paektu and the sacred position that the mountain has in Korean folklore to assert that Kim Il-sung, as a small-time guerrilla fighter against Imperial Japan, single-handedly liberated the Korean people from Japanese colonial rule in 1945. There is no mention of the US role, the war between the US and Japan, the atomic bombings. August the 6th, the first atomic bomb hit Hiroshima. Kim Il-sung schafft einen Personenkult um sich selbst. Von den 1960er Jahren an lässt er sich als oberster Führer ansprechen. Kim Il-sung hat wirklich schnell dafür gesorgt, alle vorherigen Partisanenkämpfer und Kumpels sozusagen, die ihn mit unterstützt hatten, wirklich schnell zu beseitigen und nur noch die Loyalsten wirklich um sich herum zu haben. 1994 stirbt Kim Il-sung. 3 Jahre dauert die Staatstrauer. Und an seine Stelle tritt ein neuer Diktator, der Sohn, Kim Jong-il. Wobei der Vater den Titel ewiger Präsident bekommt. Und ewiger Präsident ist er, der Staatsgründer, bis heute. Unter dem Sohn, dem irdischen Machthaber Kim Jong-il, schottet sich das Land immer mehr ab. Misswirtschaft führt in den 1990er Jahren zu Hungerkatastrophen. Sie fordern schätzungsweise 3 Millionen Menschenleben. Und auch in den sehr, sehr, sehr schwierigen Zeiten, zum Beispiel in den 90ern, wo wir wissen, dass es eine massive Hungersnot gab, wissen wir aber gleichzeitig auch, dass die Personen zwar hungerten und verhungert sind, aber wir wissen nicht, ob es entsprechende Aufstände gab. Im Gegenteil, was wir wissen, was sich danach so ein bisschen entwickelt hat, sind nicht Aufstände und Proteste und offene Kritik am Regime, sondern implizite Kritik durch zum Beispiel illegale Märkte und andere Netzwerke, Schmuggel über die Grenzen, weil sich eben die Leute gerade nach der Hungersnot anderweitig am Leben halten mussten. First of all, a lot of people live outside Pyongyang. They live in rural areas. It is not clear how a rural uprising could possibly affect central state power in Pyongyang. Pyongyang is a city that you have to be of a certain class, viewed through the eyes of the regime, in order to be able to even visit, let alone to live in. So the Kim family keeps away those groups of people who it thinks are less likely to support the regime. In terms of the state's surveillance, there is constant encouragement to rat on your neighbor. There are random inspections at nighttime to see if there's an unauthorized visitor. One needs in North Korea a travel permit to go from your town to the next town over, even if to visit your parents or family member. You need authorization to be able to travel to another town. So this kind of constant surveillance and intimidation and public executions are a gruesome, a steady part of North Korea's method of control. Nach dem Tod von Kim Jong-il 2011 geht die Macht wiederum an den Sohn über, an Kim Jong-un, den heutigen Machthaber. Er will aus Nordkorea einen Atomwaffenstaat machen. North Korea is in the middle of its military modernization program, which began in 2021. Wobei das Land unter den Sanktionen leidet, welche die UNO und andere Organisationen und Staaten verhängt haben. Die Wirtschaft liegt am Boden. Viele Menschen haben nicht einmal genug zu essen und fliehen deshalb ins Ausland. In daily life in North Korea is really tough, especially in military service. Soldier of North Korea all is hungry. In the North Korean army, it's take the
some food and some property from the civilians. It's very normal. I crossed the border. I mean, I swam the Amno River. It's called it's sometimes Yellow River. It's a Chinese border. So at that time in winter time I swam. But I was military, so I was soldier. I could swim. I could how to swim. So, but in winter time is water is so icy in my hometown. It's actually my hometown is north of North Korea, which is very cold village. At that time, I didn't have any choice except swim the ice water. So after reached Chinese side, I made a phone call to the Chinese broker, and the broker helped me to escape from North Korea. When I was 9 years old, my dad, he bought small radio from black market, so we secretly listened to other overseas radio or media. So yeah, and then my dad woke up from brainwashing, and then we escaped from North Korea. My dad, he escaped first, and then my mom and 2 younger siblings after 1 year, and after 3 years, I escaped from North Korea, crossed the border between North Korea and China. My dad paid money to the border guard, North Korean border guard. So North Korean border guard, he secretly helped me at midnight. So I crossed the border by swamp. When I arrived in South Korea first time, I felt like a dream, and also, I imagine in North Korea, like South Korea, very different than North Korea and beautiful, but everything, internet, like electricity, and even bathroom was so clean, and everything is automatic. Wow! I felt like I don't know how to explain, like time machine in SF movie. So from past to future. Doch nicht allen Menschen in Nordkorea geht es schlecht. Der Elite in Pyongyang, der geht's gut, weil sie von den Einnahmequellen des Regimes profitiert. Ein gutes Geschäft ist der illegale Handel, zum Beispiel mit Steinkohle aus Nordkorea. Die wird Berichten zufolge von einem Schiff aufs andere verladen und landet schließlich in China. Und noch ein gutes Geschäft gibt es. Im Laufe von 2022 hat Nordkorea wohl allein durch Cyberkriminalität 1,7 Milliarden US-Dollar verdienen können. Und das sind Zahlen, die kann man sich ableiten aus gewissen Hackerangriffen, über die berichtet wurde. Also auch die Grauzahlen oder Grauziffern könnten hier sogar noch höher sein. Es ist verrückt. Die meisten Menschen in Nordkorea haben keinen Zugang zum Internet, um sie nicht ausländischen Einflüssen auszusetzen. Und doch ist Nordkorea im Internet, im Cyberraum eine ganz große Nummer. Eine ganz große Hackernation. Mit Cybererpressungen verdient das Land viel Geld. Und dieses Geld stellt die Elite ruhig. The regime has been very careful and successful in trying to maintain loyalty among the elites, political elites, through what I mentioned, the sticks and carrots. Kim macht sich aber nicht nur zu Hause Freunde. Seine vielleicht besten Freunde sind die im Ausland. North Korea's main allies are China and Russia. China ist Nordkoreas wichtigster wirtschaftlicher Partner, wichtigster Handelspartner, und formal verbindet Nordkorea und China auch eine Allianz. Seit 1961 hat man einen Allianzvertrag. Aber interessanterweise sind die Beziehungen zwischen China und Nordkorea werden eher auf parteipolitischer und wirtschaftlicher Ebene gepflegt und nicht auf militärischer Ebene.
Das Militärische wird anscheinend mehr durch die anderen zwei befreundeten Staaten Nordkoreas abgedeckt, nämlich Iran und Russland. Russia is, of course, very important, and it's becoming increasingly important because of Russia's isolation after the war in Ukraine in particular in 2022. That has become an incentive or a motivation for North Korea and Russia to deepen relations. Denn Russland braucht für den Krieg gegen die Ukraine Munition und Raketen. Und Nordkorea liefert. Im Gegenzug will Nordkorea Technologie. Für die Entwicklung neuer Raketen, für Satelliten, Atomwaffen. Schließlich gehört Nordkorea zu den weltweit 9 Staaten, die über Atomwaffen verfügen. Und auch mit seinen Satelliten will Kim hoch hinaus. North Korea has made 3 attempts to launch a satellite in 2023. 2 of them were failures, 1 of them was a success. The first 2 failed, and then Kim Jong-un went to meet Vladimir Putin at a cosmodrome in Russia. They reached an agreement that the Russians would help them, technically, and then the third launch of a satellite was successful. Now, it was successful very soon after that meeting, so I'm not quite sure on the level of technical assistance the Russians could realistically have given in such a short period of time. But I do think that Russia is going to provide North Korea with assistance on its missile program, on its satellite launch program. What I find less convincing is that Russia would provide any kind of nuclear assistance to North Korea. First of all, because that would come much closer to a red line for the United States and others. But also, it's not really in Russia's interest, as you said, to have North Korea have more and better nuclear weapons, really. Putin, to date, is the only top leader of the former Soviet Union or Russia to ever have visited North Korea. And Putin is most likely to visit North Korea again soon this year, probably sooner than later. And that achieves many things. It creates greater security concern in Washington. Nordkorea ist also selbstbewusst geworden. Bedrohlich selbstbewusst. Bedrohlich für Südkorea, den offiziellen Staatsfeind Nummer 1, für Japan und für die USA. Zumal Nordkorea immer mehr Waffentests durchführt. The basic Cold War dynamics of Moscow, Beijing, Pyongyang standing against Washington, Seoul, Tokyo, those dynamics have returned over the past 2 years and are becoming more concerning to Washington. Also hier sind wirklich sehr, sehr große Risiken, dass es eskalieren könnte. Und wir waren schon mal 2010 zum Beispiel in einer Situation, wo Nordkorea mehrere südkoreanische Soldaten umgebracht hat, weil sie eine umstrittene, aber eigentlich südkoreanische Insel beschossen haben. Vom Timing her ist natürlich wichtig zu nennen, dass in Südkorea im April Parlamentswahlen durchgeführt werden und im November Präsidentschaftswahlen in den USA. Ja, und der nächste Präsident der USA heißt vielleicht wieder Donald Trump. Zumindest hat er gute Chancen. Wobei Trump ein ganz spezielles Verhältnis hat zum Raketenmann. Ein zwiespältiges. They will be met with fire, fury, and frankly power, the likes of which this world has never seen before. Thank you. Doch nach der Drohung fast so etwas wie Freundschaft. Bromance zwischen Trump und Kim. Geschlossen auf nordkoreanischem Boden. Sein Ziel hat Trump allerdings nicht erreicht. Kim hat nicht mit dem Abrüsten begonnen. Im Gegenteil. Und so ist völlig unklar, was ein Präsident Trump für Nord- und natürlich auch für Südkorea bedeuten würde. I think more likely over the medium term would be that Donald Trump would make South Korea less secure by being less committed to the alliance with South Korea, and less committed to the alliance with Japan, less committed to NATO too, of course. Like this would be a more isolationist American administration under Trump. Und gleichzeitig könnte ich mir auch vorstellen, dass ein Donald Trump genauso wie oder ähnlich wie ein Joe Biden momentan die US-Außenpolitik, Außen- und Sicherheitspolitik eher fokussiert hat auf China
und Taiwan als auch Nordkorea und die koreanische Halbinsel. Sicher ist, die USA und ihre Verbündeten sind ziemlich ratlos, wie sie mit Nordkorea umgehen sollen. Abrüsten wird Kim Jong-un nicht. Sein Selbstbewusstsein wirkt bedrohlich. Denn selbst wenn er keinen Krieg mit Südkorea sucht, auch ein Missverständnis oder eine Provokation können zum Krieg führen. Zu einem Atomkrieg. I think credible deterrence, which I believe has been a major factor that has protected the de facto peace in the region since 1953. Credible deterrence means that not just American officials saying we are fully committed to defending the South, but also showing North Korea and its supporters that the US is willing to hold frequent combined military drills, military exercises with South Korea and with Japan. If we were willing to set to one side the immediate demand for denuclearization, that is not to say we get rid of it altogether, but we say there are other things that we should discuss, and we therefore need to put this to one side and have that discussion. And this is of interest to North Korea because North Korea repeatedly says that it wishes to be treated as a responsible stakeholder. Now that's a bit difficult to do given the kind of bellicose rhetoric they come out with and some of their incendiary actions, but at the very least it's a proposition that we might be willing to test. And if we did get a serious conversation going on a few key shared interests, such as nuclear safety, that would improve the situation across the board and might inadvertently, as a second-order consequence, build some trust between North Korea and countries from the West. Ja, und wie sehen Sie das? Wie sollen die USA, wie soll der Westen mit Nordkorea umgehen? Mit Abschreckung oder vielleicht doch mit Annäherung? Schreiben Sie mit Hashtag SRF Global auf X, schreiben Sie mir eine E-Mail oder in den sozialen Medien. Das war's von Hashtag SRF Global. Produziert wie immer von Christina Brun. Die nächste Folge gibt's am 7. März. Bis dahin wünsche ich Ihnen Selbstbewusstsein und eine bedrohungsfreie Zeit.